Karles Name wird genannt. Ich hab's gewusst. Mir war klar, dass dieser Kerl unserem Namen schadet. Glaubst du, ihr habt noch eine Chance? Ich weiß es nicht, Charlie. Warum muss erst sowas passieren? Bis man merkt, wer für einen der wichtigste Mensch im Leben ist. 30.000! Es tut mir leid, so viel habe ich nicht. Morgen weiß die ganze Welt die Wahrheit über Bernd von Beinbach. Ich weiß nicht, was du hast. Nach dem Artikel werden die Lahnsteins nie zulassen, dass der Mörder bei denen einheiratet. Bernd ist am Ende. Man kann sowas nicht ohne Beweise in die Welt setzen. Irgendwas bleibt immer hängen. Ja, fragt sich nur bei wem. Die Lahnsteins lassen sich nicht so einfach verleumden. Aber es ist die Wahrheit. Wir wissen das und Bernd, sonst niemand. Dir scheint nicht klar zu sein, mit wem du es zu tun hast. Ich habe vor denen keine Angst. Felix, du bist der Besitzer einer Riesenfirma, der es im Augenblick nicht besonders gut geht. Wir sind angreifbar. Hatten Sie eine gute Reise? Danke, Benedikt. Leider musste ich Sie zu einem unpassenden Zeitpunkt antreten. Ihr Herr Sohn und Ihre Frau Tochter warten im Kaminzimmer. Danke, Benedikt. Ich lasse mich nicht einschüchtern. Nicht von Bernd und schon gar nicht von diesem Lahnstein. Es tut mir leid, dass ich das sagen muss, aber du erkennst den Ernst der Lage nicht. Überflüssig zu betonen, dass ich meine Flitterwochen nur ungern unterbrochen habe. Entweder Bernd von Beinbach ist ein Schwerkrimineller oder sein Neffe ist wahnsinnig. Felix, lass uns das nicht länger diskutieren. Zuallererst müssen wir die Auslieferung der Zeitschriften stoppen. Zu spät. Vor genau 10 Minuten, da ist die Auflage an die ganzen Großhändler rausgegangen. Das darf nicht in die Kioske kommen. Ich möchte nicht mit diesem Mann in so einem Zusammenhang genannt werden. Ja, und an Bernd denkst du gar nicht. Die können auch nicht einfach sowas über ihn schreiben. Er war mir immer suspekt. Das ist von vorne bis hinten erfunden. Du hast doch Felix von Beinbach gesehen. Der hat einfach den Tod seiner Eltern nicht verkraftet. Wie dem auch sei. Da dein Verlobter jetzt hier wohnt. Er wohnt hier? Ja. Weil ich ihn bei mir haben möchte. Gut. Dann kann ich ja gleich mit ihm reden. Du sorgst dafür, dass ein Gerichtsbeschluss gegen die Auslieferung erwirkt wird. Und du holst deinen Verlobten. Wieso hast du das Wasser auch laufen lassen? Sowas muss doch nicht sein! Es ist nur mal eben passiert. So teuer ist die Reparatur doch auch wieder nicht. Bitte, Dad, gib mir das Geld. Ich hab's nicht! Ich denke, du machst Geschäfte. Ja, momentan herrscht Flaute. Hätte Felix mir nicht meinen neuen Job vermasselt, dann sähe das jetzt anders aus. Du bist pleite? Aber nein, das Geld ist fest angelegt. Da komme ich jetzt nicht ran. Dann fragst du eben Carla. Das kommt doch überhaupt nicht in Frage. Aber die haben es doch. Nein! Wieso nicht? Da ist doch nichts dabei. Ja, für mich schon. Seit wann? Als es um Beatrice Testament ging, warst du auch nicht zimperlich. Wie kannst du sowas sagen? Beatrice hat mich geliebt und sie wollte, dass ich alles erbe. Ja, schon gut. Na, Ich verstehe einfach nicht, was das Problem ist. Früher hast du 30.000 auf dem Girokonto gehabt. Fräulein, die Zeiten haben sich eben geändert. Ach, hier bist du. Was ist denn? Mein Vater möchte dich sprechen. Auf welchem Apparat? Er ist in der Bibliothek. Ach. Ja, wir werden ja soweit durch. Bis später. So. Was ist denn passiert? Warum ist er denn hier?
Hanna wurde auf der Gastromesse zu einem Weinseminar eingeladen. Naja, dann müssen wir den Termin eben ein andermal nachholen. Ja, tut mir leid. Schönen Tag noch. Ist kein Problem. Tschüss. Tschüss. Hallo, Herr Brandner. Tag. Hallo, Andi. Elisabeth, Arno, hallo. wir wollten gerade einen Kaffee trinken. Machst du mit? Ja? Andi, sei so lieb, hol mir eine Zeitung, ja? Warum soll ich die? Andi. Entschuldige. Brandner, ja? Nein, der Termin ist ausgefallen. Ja, ich hätte Zeit. Ja, gut, dann bis gleich. Ja, entschuldige, Arno, ich muss ins Büro. Der Artdirektor hat die neuen Anzeigen fertig. Ja. Ich melde mich bei dir, okay? Ja, Wiedersehen. Wiedersehen. Ich habe gedacht, Felix hätte mittlerweile begriffen, dass er mit diesen Verleumdungen nichts erreicht. Der Junge hat offenbar über den Verlust von seinem Vater und seiner Stiefmutter den Verstand verloren. Dann ist an den Vorwürfen nichts dran. Das habe ich dir doch gesagt. Ich wollte das aus dem Mund deines Verlobten hören. Ich gebe ihm mein Wort. Mein Ehrenwort. Mein Neffe plagt mich schon seit längerem mit diesen Unterstellungen. Es ist meine hartfixe Idee. Aber ich versichere Ihnen, da ist nichts dran. Was im Übrigen auch aus den polizeilichen Ermittlungsakten hervorgeht. Und wie sind Sie da rangekommen? Wir haben so unsere Quellen. Natürlich. Also nach Lage der Dinge dürfte es nicht schwierig sein, gegen die Behauptung des Jungen von Beinbach vorzugehen. Ja, und mein Anwalt wird denen die Hölle heiß machen. Überlassen Sie das uns. Dein Vater hat das Geld, das ist doch super. Ja, das Problem ist nur, sein Geld ist fest angelegt. Steckt in irgendwelchen Aktiendepots oder sowas. Ich dachte, für dein Dad sind es alles nur Peanuts. Wie gesagt, Andi, sind seine Peanuts fest angelegt. Und was ist, wenn du Felix fragst? Ich meine, er war doch mit im Boot. Ich meine, im Bett. Das ist doch ihre Sache, woher sie das Geld nimmt. Ja, Hauptsache, sie nimmt sie irgendwo her. Ich bezahle die Renovierung schon, okay? Kinder, geht mal einer ran! Familie Brandner, das ist leider nur der Anrufbeantworter. Bitte sprechen Sie nach dem Piep. Arno, bist du da? Arno, ich wollte fragen, ob das mit dem Kaffee... Elisabeth, bist du noch dran? Ja? Also, das Angebot mit dem Kaffee steht noch. Gut. Wann kannst du? Ja, im Prinzip gleich. Die Anzeigen waren sehr gut. Ich musste sie nur so durchwinken. Und bei dir? Ja, ich könnte auch sofort. Die Decke gießen wir heute sowieso nicht mehr. Ist zu kalt. Ja, naja, dann würde ich mal sagen, bis nachher. Ja, bis nachher. Ja? Frau von Weinbach möchte Sie gerne sprechen. Hi. Setz dich. Sorry, dass ich hier so reinschneie. Das ist schon in Ordnung. Willst du einen Kaffee? Nein, danke. Eigentlich wollte ich dich nur was fragen. Herr Brandner hat sich die Wohnung angeguckt. Oh. Und? Kriegt man das wieder hin? Ja, kein Problem. Allerdings ist es ziemlich teuer und mein Dad kommt im Moment an sein Geld nicht ran. Ist alles in Aktien oder so. Deswegen wollte ich fragen, ob du mir was leihen kannst. Klar. Wie viel? Herr Brandner meinte was von 30.000. Sobald mein Vater wieder flüssig ist, dann kriegst du das auch zurück. Nein, nicht nötig. Ich übernehme das. War ja irgendwo auch meine Schuld. Du schenkst mir das Geld? Danke. Oh, du hast Besuch? Wir sind gleich fertig.
Ich fürchte, es ist dringend. Kein Problem. Danke nochmal. Und? Was gibt's denn so Wichtiges? Nichts weiter. Kaum wert, dein kleines Schwätzchen zu stören. Was? Eine einstweilige Verfügung? Das riecht ja mal lecker. Asiatisch. Chinesisch oder vielleicht sogar thailändisch. Was wird das denn hier? Wir wollten einfach den Tisch decken. Glaubt ihr, ich stelle mich für euch an den Herd? Elisabeth kommt zum Essen. Und sie wird jeden Moment hier sein. Dann nehmen wir uns einfach jeder eine kleine Portion mit nach oben und wir kommen auch nicht runter. War nur so eine Idee. Ja, erst uns die heiß machen mit leckeren Essensdüften und dann in die Kälte schicken. Um die Ecke ist eine Pizzeria. Da ist es warm. Ab mit euch. Pizza? Ich weiß nicht. Sollen wir Nachos essen in No Limits oder sowas? Das könnt ihr auch unterwegs diskutieren. Jungs, ich glaube, wir werden hier nicht mehr erwünscht. Ich liebe intelligente Nichten. Ja, die ganze Auflage geht an uns zurück. Ja, was weiß ich, einstampfen lassen. Ja, alles. Mann. So, und jetzt kaufe ich mir den Betriebsleiter der Druckerei. Warum das denn? Irgendjemand muss den Lahnsteins ja die Druckpfanne zugespielt haben. Wir müssen die undichte Stelle finden. Sei froh, dass es sie gibt. Wenn dieser Artikel millionenfach rausgegangen wäre, dann hätten wir noch mehr Ärger am Hals. Ich habe doch nur Fakten gebracht. Wollen die Lahnsteins sie nicht hören? Bernd ist ihr zukünftiger Schwiegersohn, also glauben Sie ihm. Immer wieder kommt Bernd damit durch. Felix, vergiss ihn. Du denkst ja an nichts anderes mehr. Soll ich zusehen? Obwohl ich weiß, was er getan hat? Ja, ignoriere ihn. Du kannst nicht den Rest deines Lebens Kopfgeldjäger spielen. Wir sollten unsere Energien wirklich auf Wichtigeres konzentrieren. Zum Beispiel, wie wir diese Krise lösen. Wir lassen doch eher das einstampfen. Damit ist der Fall sicher nicht erledigt. Die sehen das als Angriff auf ihre Familie. Und wenn das alles nicht eskalieren soll, dann sollten wir uns dringend was einfallen lassen. Eigentlich können wir gegen die nur verlieren. Haben wir eigentlich noch Kohle für den Espresso? Ja, ich übernehme das. Kannst du mir bitte einen mitbringen? Klar. Kannst du uns 3 Espresso machen? Ja, klar. So, ich hab das Geld. Wo? Ach, nicht Cash. Nicht so viel würde ich mich gar nicht auf die Straße trauen. Von Felix. Und wie viele Raten musst du das abstottern? Gar keine. Er war echt fair. Verstehe. Das heißt, mit seinem fetten Konto löst er jetzt alle Probleme. Ja, ihr beide seid also wieder... Nein, er hat mir nur geholfen. Obwohl wir in letzter Zeit wieder gut zurechtkommen. Na, wobei es zu irgendwelchen Flutkatastrophen kommen kann. Robin. Felix hat nach wie vor ein Problem mit meinem Dad. Aber vielleicht kann man das irgendwann aus der Welt schaffen. Ja, dann legen Sie bitte die Unterlagen für die Wirtschaftsprüfung bereit. Und machen Sie einen Termin mit Herrn Höhinghausen und Dr. Nietzsch für nächste Woche, Moment, ja? ja? Ja. Hier, ich soll zu Graf Lahnstein nach Königsbrunn. Die Einladung ist gerade per Fax gekommen. Sehr stilvoll. Wenn er glaubt, er kann mich einfach so einbestellen, dann hat er sich geschnitten. Wie, du willst da nicht hingehen? Denkst du, ich lass mich von dem volltexten? Sei froh, dass du dir nicht direkt die Anwälte auf den Hals hältst. Das ist unsere Chance. Unsere? Ja, ich gehe natürlich mit. Der schrieb es aber an mich. Es geht um All Media. Außerdem wird er auch nicht allein sein. Du traust mir also nicht zu, dass ich auch alleine mit denen fertig werde, hä? Egal wie es wird. Wir lassen die kommen. Wir hören nur zu, keine spontane Reaktion. Das ist unsere Chance. Darf ich? Ja, danke.
Es duftet ja köstlich. Hast du gekocht? Ja. Ein Aperitif? Arno, ich wollte nur eine Tasse Kaffee. Ja, ich weiß doch, Elisabeth, aber ich dachte, ich koche was Asiatisches. Magst du doch so gern. Ja, natürlich. Was du da riechst zum Beispiel, das ist... Oh nein. Das war die 6. von 8 asiatischen Köstlichkeiten. Kokosmilch mit Ingwer. Klingt lecker. Ja, aber jetzt ist sie angebrannt. Dabei habe ich sie nur ganz kurz köcheln lassen, ich schwör's. Das kann jedem passieren, Arno. Auch einem Küchenprofi wie dir. Das glaube ich jetzt nicht. Er hat dir 30.000 geschenkt. Tja, der fällt immer wieder auf Vanessa rein. Machst du mir bitte einen Kaffee? Ja, na klar. Danke. Ob er wohl um seine Kohle trauert? Hi. Na? Wie sieht's aus? Frag besser nicht. Es wird echt ein Scheißtag und er ist noch nicht vorbei. Den teuersten Part des Tages hast du ja bereits hinter dir. Platsch, platsch. Das sind Peanuts gegen ein paar 100.000 eingestampfte Zeitschriften. Deswegen darf ich gleich noch zu Graf Lahnstein. Hä? Ach, es gibt Ärger wegen eines Artikels. Wieso, hat Nico schon wieder zu viel gefeiert? Schön wär's. Nee, manchmal weiß ich echt nicht, warum ich mir diesen Job antue. Es ist echt hammerhart, so eine Firma zu leiten. Dann gebe ich dir jetzt mal einen richtig guten Tipp. Jetzt fang nicht wieder mit deiner Baustelle an, okay? Ach nein. Fang du nie wieder was mit Vanessa an. Ja, bitte. Frau Jones und Herr von Bayenbach. Ich lasse bitten, Benedikt. Sehr wohl. Graf Lahnstein lässt bitten. Guten Abend, Graf Lahnstein. Guten Abend, Frau Jones. Herr von Bayenbach. Guten Abend. Guten Abend. Nehmen Sie doch bitte Platz. Zunächst einmal vielen Dank für die Einladung. Ich bin immer dafür, dass man Missverständnisse so schnell wie möglich aus der Welt schafft. Schön, dass wir da einer Meinung sind. Wobei Sie mir allerdings erklären müssten, was ich an diesem Artikel falsch verstanden haben soll. Er ist eindeutig voller Verleumdung. Das Missverständnis liegt auf unserer Seite. Meinem Sohn war nicht bewusst, dass er ein internes Problem mit einem ehemaligen Geschäftsführer nicht auf diese Weise lösen kann. Insbesondere, da Ihr ehemaliger Geschäftsführer inzwischen der Verlobte meiner Tochter ist. Weil er in Geld will. Es ist genau die gleiche Masche wie bei meiner Stiefmutter. Ich verstehe, dass der tragische Tod Ihres Vaters und Ihrer Stiefmutter sehr schmerzlich für Sie war. Das rechtfertigt jedoch in keinster Weise Ihr niveauloses Vorgehen. Das ist meinem Sohn inzwischen auch klar geworden. Und er bedauert diesen Artikel zutiefst. Nein, verdammt nochmal. Jedes Wort ist wahr. Können Sie das beweisen? Wozu? Ich weiß, dass es stimmt. Und du auch. Schade. Ich dachte, wir können vernünftig miteinander reden. Aber da Sie es vorziehen, auf einer unsachlichen Ebene zu argumentieren, ist es vielleicht besser, das Gespräch an dieser Stelle zu unterbrechen. Ich sollte dich doch daran erinnern, im Büro anzurufen. Wir reden so lange weiter. Toll. Toll, dass du mir jetzt auch noch in den Rücken fällst. Ich bin sicher, dass wir zu einer Einigung kommen werden. Wir werden sehen, Frau Jones. Zunächst möchte ich mit Ihnen allerdings über ein anderes Thema sprechen. Gestatten Sie, dass ich meinen Sohn dazu bitte. Hi, Dad. Maus. Toll, dass du Zeit hast. Ich habe eine gute Nachricht. Ja, das wäre heute die erste. Es ist wegen des Gelds für die Renovierung.
Vanessa, ich habe dir doch gesagt, dass ich momentan... Kein Problem. Ich habe es woanders aufgetrieben. Was, du bei so einem Kredit hai? Nein, das ist von privat. Und ich muss es auch nicht zurückzahlen. Nicht schlecht, was? Moment mal. 30.000 Euro kriegt man nicht einfach so geschenkt. Was hast du dafür gemacht? Nichts. Was ist von Felix? Ja, ist das nicht total nett von ihm? Ich dachte, dass ihr beide, also du und Felix, euch endlich mal aussprechen. Sag mal, wie konntest du das machen? Du gibst ihm das Geld sofort zurück. Wieso? Er will mich fertig machen. Heute wollte er einen Artikel veröffentlichen, in dem er mich einen Mörder nennt. Was? Die Wahrheit. Ich habe sie nicht gesehen. Deine Notlügen, die Isabel und auch Florian geschützt haben. Vor mir und, wie hast du mal gesagt, meiner Selbstgerechtigkeit. Arno, bitte. Sparen wir uns doch gegenseitige Geständnisse. Ich war zutiefst verletzt. Ich war beleidigt. Ja, das hast du mich auch zur Genüge spüren lassen, als ich dich brauchte. Hat lange gedauert. Aber dann wusste ich den Grund, dann kannte ich sie, die Wahrheit. Caroline. Caroline? Sie war nicht von Florian. Sie war nicht sein Kind, sie war nicht mein Enkelkind, sie war nicht mein... Dein Eigenfleisch und Blut, oh Gott, Arno. Florian konnte es irgendwann mal akzeptieren, ich konnte es nicht. Und jetzt? Jetzt? Ich liebe mein Enkelkind. Und meine Lektion habe ich gelernt. Falls du mich doch noch einmal brauchen solltest, dann wäre ich da. Ich gehe davon aus, dass Sie über Umfang und Struktur der Lahnstein Holding orientiert sind? Ein weltumspannendes Imperium. Banken, Hightech, Biotechnik, Kunst. Renditen, von denen die Konkurrenz nur träumen kann. Eine schmale Hierarchie, die schnelles Handeln ermöglicht. Sie sind vorzüglich vorbereitet, Frau Jones. Ich hatte auch nichts anderes erwartet. Was halten Sie von meinem Angebot bezüglich der Wiedergutmachung? Ihr Angebot in Ehren. Aber wir stellen uns etwas anderes vor. Entweder Beinbach Allmedia wird Teil der Firmenfamilie, die Sie ebenso kenntnisreich dargestellt haben. Oder wir verzichten auf eine gütliche Einigung und verklagen Sie auf Schmerzensgeld und Schadenersatz. Das kann Allmedia auffangen. Sie unterschätzen uns. Sind Sie sicher? Ich bin sicher. Frau Jones, ich sollte Sie vielleicht fairerweise darauf aufmerksam machen, dass sämtliche Allmedia-Kredite an uns übertragen worden sind. Wir könnten also Ihre Kreditlinie kündigen und dann machen wir Sie fertig. Und so geht es weiter. Das nächste Mal werden meine Kochkünste ausgereifter sein. Es gibt doch ein nächstes Mal. Ich fand den Abend sehr schön. Gut, dass du die Erotik in der Kunst suchst und nicht in unserer Beziehung. Wären wir bereits verheiratet, wäre das sicherlich nichts Besonderes. Aber als Verlobte